Die Mauer. Claudia, du musst die Wächter nennen. Rudi, willst du mir der Soldaten attrahieren? Ja, jetzt. Aha. Schnell, schnell! Tu-du, tu-du! Halt! Was macht du hier? Mit navet Claudia, ich bin der Gränsehore. Ja, der Gränsehore? Der Gränsehore! Der Gränsehore! Bumsi Bumsi! Soldaten, bunnen sie Bumsi Bumsi! Ja, schönes! Komm, komm schnell her! Komm, komm! Komm, komm! Komm! Komm, komm! Mein Gränsehoren! Du grösst, du grösst, du grösst, du grösst, du grösst, du grösst, du grösst! Oh, halt! Halt, halt, halt! Es ist Jesus! Halt, halt! Ulfkay! Nehmen diese Medaillon, geh nach Schweden! Nein.